Ciao zusammen, hier ist der Jan und das ist mein erstes Video, das ich in diesem Stil so mache. Wie auch viele andere habe ich meinen Job verloren letztes Jahr und bin so quasi in Zwangsurlaub versetzt worden. Und da die Schweiz und Europa momentan nicht wirklich zum Sein einladen, habe ich mich entschieden, weiter zu schauen und bin auf die Feriendestination Mexiko gekommen. Ich habe all meine Sachen vermietet und verkauft, damit ich nicht zu viele Fixkosten habe, und habe für 3,5 Monate Mexiko gebucht. Mit diesem Video werde ich eigentlich niemand eifersüchtig machen oder so. Ich werde euch einfach zeigen, wo noch Möglichkeiten sind, dass es noch Orte gibt auf dieser Welt, wo Leben möglich ist. Und in dem Sinn möchte ich euch gerne mitnehmen, mit mir zusammen Mexiko zu erkunden und bei meinen Erlebnissen dabei zu sein. Let's go! Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey likes to be in my place instead of me. I'm the king of bongo, baby. I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to big city, looking for a bigger crowd. But I play my boogie for the people of big city, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo bong. Hear me when I come, baby. Get up the bongo, get up the bongo bong. Was meint ihr? Oder, ich kenne aber ich kann hier auch rauf. Hier läuft doch irgendjemand vorbei, gell? Hey, das ist gleich, das ist mir gleich. Okay, jetzt ist nur ein Boden und geht kaputt. Aber das hier hinten habe ich viel abgelesen. Laufen wir einfach gerade nachher. Ja, ist etwa nichts da. Hat er gerade gefegt. Da muss ich auch da, ja. Quería coco. Sí. Hast du eine? Die will ich ganz sicher brauchen. Da. Die da oben. Ja, aber. Soll ich suchen? Kannst Hä? Was? Soll es haben? Was willst du? De que esa sí, este sí sirve. Puede ser, ¿no? Tiene agua. Todo eso que están ahí. Hm? Musst du abdrehen. Ja, ich weiß schon, wenn ich hochkomme. Also ich muss hoch jetzt. Ui. Ah, pass auf. No es tan difícil, no es tan fácil, no? Aber es gibt irgendwie eine Technik. Ich kann es auch nicht. Pass auf. Ja. Wir finden eine noch, ja. Vamos a encontrar una. Und die Leiter kannst du nicht nehmen? Pero sí tiene agua. Jetzt gibt er uns welche, oder was? Gracias. Das ist ja eher voll, wo wir jetzt. Jetzt habe ich gedacht, jetzt klettert da einer hoch. Die Leiterli soll man nicht nehmen, sonst, sonst bekommen wir einen Zusammenschiss. Ja, logisch. Tiene que ir a propósito, gracias. Many tic tacs later. A muchos. Er könnte noch Kokosnuss verkaufen, so nebenbei. Also der kauft, der zahlt man Ich gebe nicht zurück Geld. Ja. Also so kommt man jetzt zu Kokosnüssen. Nein, ich habe sie wirklich selber ab der Palme. Aber nicht ab, manchmal schon mit Stecken oder mit Steinen. Ja. Aber jetzt hast du gesehen, sie ist schon einigermaßen reich. Eine wollen wir, oder? Sonst Nee, ja, zwei. Wir finden noch mehr. Ja, ist gut. Aber ich habe schon geholt, dann haben wir schon zwei. Ja. Muchísimas gracias, eh. Muy amable. Gracias. Gracias. Die nächsten Tage gibt es Kokosnüsse zum Essen. Einige Kokos. Soll ich dir? Hey, warte, komm, die tun wir da her. Later. Ja, aber mit einem Hammer habe ich gedacht. Ja, aber es kommst vorwärts. Ja, aber du kannst vom Fleisch kannst nichts haben, weil sonst musst du es anders auftun. Du kannst nur das Käftchen haben. Brauchen wir schon bald ein kleines Schweizer Sackmesser. Ich gehe es gleich holen. Mit dem Zapfenzieher. Mit dem Zapfenzieher? Ja. Gut, ich kann es holen. Die ist offen. Jetzt müssen wir halt das Gläschen haben. Hä? Das hast du schon hergebracht. Sie? Klar. Wie kommt das da raus? Sollen wir jetzt einfach schauen? Viel. Prost. Ja, du hast ja gesagt, wir müssen nicht kaufen im Supermarkt. Ja, ist gut. Wow! Ist nicht fein? Mann, das ist super. Also schon. Schon ungesiebelt halt. Ja, das ist ja gleich. Das ist etwa etwas vom Gesündesten und vom Saubersten, was du kannst haben. Prost! Soll ich was? Was denkt ihr? Oh ja, das schmeckt probieren. Ja, sicher. Hm. Mhm. Sind wir erfolgreich gewesen? Noch mehr, hä? Ja. King of bongo, baby, I'm the king of bongo bongo. King of the bongo, king of the bongo bongo. Hear me when I come.